GINA! Hallo! Hallo! Ja! Ja, GINA! Ich bin ganz für dich da! Wo fang ich an? Dieses besagte Buch, was keines ist. Wir haben uns Gedanken gemacht, wie nicht nur wir Mods dir was Gutes tun können, sondern wo wir auch die Community mit einbeziehen können. Daraus ist etwas entstanden, wo ich dir jetzt den Link schicke und ich möchte dich bitten, weil das sonst zu viel wird, dich zunächst nur auf die linke Spalte zu konzentrieren. Es sind drei Spalten. Du wirst noch genügend Zeit haben, dich jeder Spalte zu widmen, aber erst einmal wäre es linke. Also es gibt drei Spalten und ich soll mich auf die linke konzentrieren. Genau. Ich wünsche dir dabei viel Spaß. Ich gucke eben erst mal auf den Link. Ja. Kudo-Board. Hm. Oh. Okay. Ähm. Ich wünsche dir viel Spaß. Dankeschön. Sehr gerne. So. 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 Ich habe keine Ahnung, was ein Kudo-Board ist. Wenn ich an der Stelle ehrlich sein darf. Linke Seite. Das können wir auch mal schließen. Zack. Zack. Lieber Roland, Aka Haskerson. Zu deinem Jubiläum wünsche ich dir alles Gute und noch viele Jahre Spaß an deiner Community. Ich bin noch nicht ganz ein Jahr bei dir, aber du bist echt ein super Typ. Mega lustig und du kannst jede noch so schlechte Stimmung aufheitern. Bleib einfach, wie du bist. Liebe Grüße, Claudi Aka Erdnuckel. Bleib einfach, wie du bist. Ich will besser werden. Aber okay. Fair enough. Dankeschön, Claudi. Dankeschön. All my love for you. Ein geiles Bild hier. Lieber Roland, ich wünsche dir zu deinem ersten einjährigen Jubiläum alles erdenklich Gute und mach so weiter wie bisher. Dank dir habe ich selber realisiert, dass ich manchmal nicht so ganz schlimm mit Depressionen ähm manchmal nicht so ganz schlimm mit Depressionen sein muss, solange man Freunde hat, die einem helfen können, wenn etwas nicht rund läuft. Danke auch dafür, dass du immer da bist und ich über dich viele neue Leute kennengelernt habe. Was ich eigentlich sagen wollte, danke für alles, du bist der Beste. Ich habe dich lieb, deine Anka. Oh, Anka. Ich frage mich jetzt natürlich, welche Anka. Ähm, ob jetzt, äh, meine ehemalige Mod-VIP-Anka oder die andere Anka. So oder so, ich freue mich. Wir lieben dich. Komm, lass dich umarmen. Oh Gott, die Schrumpel-Oma. Ach, lieber Roland, heute hast du Twitch-Geburt seit euer vor ein Jahr schon. Ich weiß noch, als wäre es gestern gewesen. Hm, zwei Popos. Ein Shoujo gurkt verloren auf Twitch rum, so lost, wie ich nun mal bin, und suche einen Stream, wo sie sich das Phasmo-Update ansehen kann. Okay, gleich als erstes wurde ihr ein Streamer namens Huskerson angezeigt. Hm, dachte sich das Shoujo, nimmst du mal den. A few moments later. Entschied das Follow für immer zu bleiben. Oh, und wenn ich sage für immer, dann meine ich für immer. Oh, ich kann es nicht auf genug sagen. Für immer. Okay, okay, okay. Stell dir ein Echo in eine Hölle vor. In eine Höhle vor. Immer, immer, immer. Äh, mich wirst du nicht mehr los. Ich habe mich so schnell bei dir im Stream zu Hause gefühlt. Was an dir und dieser geilen Community liegt. Dank dir habe ich wirklich wundervolle Menschen kennen und lieben gelehrt. Modliebe. Ich habe schon vorher gerne, äh, Pornos gespielt, aber dank dir ist es mein Lieblingsspiel geworden. Auch wenn du ständig versuchst, mich zu mopfern. Niemals. Aber die Rache kennst du ja. Dixper, Hust, äh, Seven Days to Die Hust. Ich muss dir jetzt mal kurz einen Spruch klauen. Du geiles Stück DNA. Danke, dass es dich gibt. Danke, dass du einfach so bist mit deinen Streams und den Gesprächen im Discord für viele gute Laune sorgst. Dass du jeden so nimmst und akzeptiert, wie er ist. Ich weiß, du denkst dir jetzt sicher, oh man, so viel Gefühlszeug. Tja, auch da Pech gehabt. Damit musst du leben, denn Shoujo mag Gefühle. Ja, ich weiß, du magst Brüste. Auf viele weiter wundervolle Jahre. Auf ewig dein wildes Shoujo. Pess, ich lass dich den Bums nicht allein machen. Dankeschön, Shoujo. Dankeschön. Unsere Mod VIP Anker, alles klar, Dankeschön. Das ist so lieb, das ist wirklich süß, wirklich lieb. Oh Gott, was ist das denn? Lieber Roland, ich wünsche dir von Herzen alles Gute zu deinem Einjährigen auf Twitch. Zwar bin ich meist eher stille Zuschauerin und hab durch meinen Sohn auch nicht immer die Zeit, im Stream dabei zu sein, aber sei dir versichert, dass du meinen allergrößten Respekt hast für die Community, die du dir aufgebaut hast. Die gute Laune, die du stets verbreitest, das offene Ohr, das du jedem deiner Community schenkst, die Bodenständigkeit und Authentizität und du dir, die du dir bewahrst. Dankeschön. Ich bin leider mit Worten nicht so geschickt wie manch andere, aber trotzdem möchte ich dir einfach Danke sagen und hoffe, dass du uns noch lange, lange erhalten bleiben wirst. Mods loben, Streamer loben, Chat loben, Liebe geht raus an dich und deine Mods. Dracaya. Dracaya. Ja, es tut mir leid, jedes Mal stolper ich über diesen Namen. Sandra, so, Sandra, das kriege ich hin. Dank dir, meine Liebe. Dankeschön vielmals. Danke für alles, was war. Danke für alles, was war. lieber Roland, alias Haskoson, ich möchte mich bei dir sehr gerne, ich möchte mich bei dir sehr gerne Danke sagen für die tollen Streams. Ich möchte mich bei dir sehr gerne bedanken oder ich möchte, ja, wir wissen, was du meinst. Wenn man schlecht drauf ist, hilfst du mir mit deinen Streams und sorgst für gute Laune. Es ist sehr, es ist sehr oft echt lustig bei dir beim Zocken zuzuschauen. Es ist echt immer wieder spaßig und macht euch, macht auch Freude und wenn ich länger nicht mehr dabei war, aber es wird immer wieder lustig. Du machst uns immer wieder eine große Freude mit deinen Streams und das möchten wir dir hier mit zeigen. Du bist ein guter Mensch und ein netter zugleich. Ah, was zu beweisen ist. Es ist oft schon spannend, was du zockst und wie du Spiele zockst. Es wird nie langweilig. Darauf lebe ich großen Wert. Zumindest versuche ich es. Es wird immer was Neues geben, was man lernen und das ist das spaßige, das ist der spaßige Teil. Genau, immer was Neues lernen, extrem wichtig. Ich schaue öfters rein, obwohl ich kaum Zeit habe, aber es ist immer wieder lustig. Ich möchte dafür Danke sagen, für deine Unterhaltung, für deine Witze, für deine Späße sterbend. Ah, deine Späße sterben, du machst. Ähm, immer wieder was Tolles und Lustiges zugleich. Du machst immer gute Laune und danke dafür. Dankeschön für deine Streams und deine Zeit, die du uns gibst. Bleib gesund und deine Familie auch. Verlieh niemals dein Lächeln. Wir haben dich lieb, wie du bist. Kriegergirl. Oh, auch dir herzlichen Dank. Vielen, vielen Dank. Halbe Romane in so zwei Sätzen ist so. Mein lieber Roland, ich werde nie vergessen, wie aufgeregt wir die Liebe nochmal. Muss mal eben was trinken, das wird das zu wild. Bin nur ein Mann, wenige Worte. mein lieber Roland, ich werde nie vergessen, wie aufgeregt mir die letzte, die liebe Tati von dir erzählt hat, als sie dich entdeckt hat. Wir haben dann ja auch relativ schnell zueinander gefunden. So, ich glaube, in dir einen wundervollen Kollegen kennenlernen dürfen, der erste Sahne-Content macht. Du schaffst einen ganzen Haufen, du scharrest einen ganzen Haufen an absolut Herzensmenschen um dich herum und hast einfach das gewisse Etwas, um auf Twitch richtig durchzustarten. Ich bin dir unendlich dankbar für deinen Support in einer der wichtigsten Phasen für mich in einer der wichtigsten Phasen für mich und ich freue mich, wenn ich es für dich sein kann, sobald du wieder da bist und uns so wundervoll unterhältst. Jetzt hast du ein Jahr Twitch hinter dir und schau dir an, was du erreicht hast. Du kannst sehr, sehr stolz auf dich sein und deine Community sein. Herzlichen Glückwunsch und ich wünsche dir von ganzem Herzen, dass du deinen Weg so weiter gehst. Ein weiser Philosoph, ein weiser Philosoph fliegt einmal zu sagen, küss sie auf Bauchi, bleib wie du bist. Liebe Grüße und fühle dich umarmt. Adrian Aga Redbeard. Oh Gott, der Redbeard hat was dazu geschrieben. Och wie süß. Mega cool. Danke Tati. Dankeschön. Und Redbeard, voll süß. Lieber Roland, ich wünsche dir alles Gute und alle Liebe zu deinem einjährigen Twitch-Biblium. Als ich dir vor knapp zehn Monaten, zehn Monate gefolgt bin, habe ich einfach Content zu Phasmophobia auf Twitch gesucht und habe dich gefunden. Gehört das dazu? Wie geil ist das denn? Wie geil ist das denn bitte? Okay. Über dieses Gif müssen wir noch reden. Dann müssen wir irgendwie einbinden in den Discord, das sieht zu geil aus. Ich brauchte tatsächlich gar nicht lange, um zu beschließen, dass ich dich wiedersehen möchte und so war es auch kein langer Weg zum Sub. Yeah! Du hast mich sogar sofort begeistert. Nicht nur vom Content her und durch deine Nähe zur Community, sondern auch menschlich. Ich bin wahnsinnig froh, dass du wieder da bist, dass du nach wie vor Spaß am Streamen hast und drücke dir die Daumen und alle Zehen, dass du das bald hauptberuflich machen kannst. Du bist für mich nicht nur ein Streamer, den ich gerne schaue, der mich vormittags beim Arbeiten begleitet und mit dem ich daddeln kann. Du bist zu einem Freund geworden, den ich sehr schätze. Hab dich lieb, Großer. Mischa. Oh, Mischa! Oh! Oh! Danke, meine Liebe. Dankeschön. Wow! Ein wilder Bart! Tobi, der Spielstärk. Ja, ja, klar. Lieber Roland, ich wünsche dir alles Gute zu deinem ersten Twitch-Jahr. Wow! Wie schnell doch die Zeit vergeht. Ich kann zwar spielerisch immer noch nichts damit anfangen, aber du schaffst es auch den größten Twitter-Fasmo-Muffel gespannt an dem Bildschirm zu fesseln. Außerdem bist und bleibst du die geilste Urlaubsvertretung von Mischa. Damals noch. Auf ins nächste Jahr und all die Jahre, die noch kommen mögen. Beste Grüße, Tobi. Geil. Vielen lieben Dank. Das ist auch richtig, richtig gut. Roland im Fasmo-Überleben. Dixper. Boah. Boah. Dieses Meme, ne? Spür ich. Warte. Warte. Bild speichern. Bild speichern. Äh. Auf dem Desktop. Ja, Desktop ist cool. Ne. Auf dem Desktop. Das hau ich jetzt live in den, in unseren Discord unter Memes. Das ist zu gut. Das, das muss, das muss an der Stelle Bilder und Memes hochgeladen werden. Ähm. Hab ich am Desktop gespeichert, ne? Wie hieß das? Fuck. Wie hieß das? Wie hieß das? Verdammt. Wie hieß das? Natsfranz. Grüß dich. Wie hieß das? Schattenjägerin. Danke schön für deinen Follow. Wie hieß das? Verdammt. Da ist es. Öffnen. Absenden. Ich weiß nicht von wem das ist, aber das ist sehr geil. Roland, dein Bart passt zu deinem Hemd. Das passt zu... Das passt zu allem. Egal ob Schrumpel-Omma oder Zwilling. Finally. Direkt finally. Ja, ich muss gar nicht weiterlesen. Ähm. Egal, egal ob Schrumpel-Omma oder Zwilling. Egal ob Leastale oder Highschool. Sie alle zu kriegen ist dein Ding. Also mach weiter und bleib so cool. Ja gut. Meine Reimkünste sind definitiv nicht vorhanden. Nichtdestotrotz wünsche ich dir alles Beste zum Twitch-Versory. Eine Versory, Twitch-Versory. Nice. Das Häkchen ist bis zum nächsten locker flockig drin. Liebe Grüße, Finally. Hab ich sofort geguckt. Finally, dank dir. Vielen lieben Dank. Guckuck. Hallo, der Burzler. Grüß dich. Hallo. Hallöchen. Hallöchen. Also, ein schönes Bild. Lieber Roland. Tati. Mh. Lieber Roland, alles Liebe zu deinem Jubiläum. Es freut mich sehr, dass ich irgendwann zu dieser tollen, von dir geführten Community gestoßen bin. Odin, grüß dich. Es ist mir eine Freude mitzuspielen und auch eine Freude dir zuzuschauen. Bleib der Tolle und bleib der tolle und humorvolle Mensch, der du bist. Auf viele weitere Stunden mit dir. Liebe Grüße von Tati. Tati, ich weiß nicht, ob du noch da bist, aber vielen lieben Dank. Boah, wie viel kommen denn noch auf der linken Spalte? Leute, Leute, Leute. Wie viel? Lieber Roland, ich gratuliere dir zu deinem einjährigen Tütsch-Jubiläum und auf das noch viele, viele weitere Folgen werden. Ich drücke dir ganz fest die Daumen, dass sich deine Ziele und Wünsche erfüllen. Auch wenn ich die letzten Monate leider nicht die Zeit hatte, dich aktiv zu begleiten, habe ich so oft wie möglich deine Streams im Nachhinein eingeschaut und trage dich so oder so in meinen Herzen. Jeannie. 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 Ich habe letztens noch zu ihrem Geburtstag. Jeannie hatte am 8.3. Geburtstag wie meine Tochter am Weltfrauentag und das hat sie gesagt. Nicht nur dich, sondern auch viele andere Menschen, die ich während der gemeinsamen Zeit kennenlernen durfte und auch miteinander gespielt habe. Ich verspreche dir sehr bald wieder aktiv dabei zu sein. Ihr fehlt mir sehr und ich bin stolz auf dich zu sehen, wie deine Community stetig wächst und freue mich auf dein nächstes Herbitte. Bleib so, wie du bist, denn du bist großartig und hast dein Herz am rechten Fleck. Knutscher von Jeannie. Dankeschön, Jeannie. Wusste ich doch. Oh, das ist total süß. Herzlichen Glückwunsch. Lieber Roland Aka Haskerson, herzlichen Glückwunsch zum ersten Twitch-Jubiläum. Haskerson steht für humorvoll anmutig. Können wir das kurz festhalten? Das A steht für anmutig. Okay. anmutig. S steht für Schrumpel Ommas Liebling. Find ich gut. G steht für großartig. A für angenehme Stimme. R für rücksichtslos am Mopfern. S für sympathisch. O für offen und ehrlich. N für neckisch. Weg. Bitte mach weiter so auf viele weitere Jahre, viele weitere tolle Streams. Liebe Grüße Kitty Aka Lazy Bones Just Keep Calm. Oh, voll süß, Kitty. Dankeschön. Ich habe dich, glaube ich, heute noch nicht gelesen. Trotzdem, Dankeschön, falls du das vielleicht nachträglich hörst oder wie auch immer. ein kleines Wort Danke findet zu dir, weil große Worte für alles, was wir sagen möchten, zu klein sind. Lieber Roland Haskerson, ich wünsche dir alles, alles Gute und herzlichen Glück schon zum Einjährigen. Zu dir bin ich zu dir bin, habe ich nur Danke meiner Frau Moment. Zu dir habe ich nur Dank meiner Frau gefunden. Sie schaut deinen Stream und ich stieß dazu. Es hat mich von der ersten Sekunde an total mitgerissen und schaue seitdem deine Streams. Die Dixpa-Funktion habe ich mega. Weißt du ja. Ja. Du bist der geborene Streamer und eine ganz besondere Person, die sich nicht verstellt und auch nicht muss. Dein Kanal und die dazugehre Community kann nicht besser sein. Viel Erfolg weiterhin von Kevin. Dankeschön von Kev. Ganz ganz viele tolle Worte. Ganz ganz viele tolle Worte. Ich bin alleine in meinem Ich bin sehr gespannt wer da noch alles reingeschrieben hat. So tschack Machen mal an Chrom dem Okay let's go. Alles Liebe zum einjährigen Tischwürbeln liebe Haskerson. Wer hätte das gedacht? Mittlerweile ist es jetzt auch schon über ein Jahr her seit ich den Genuss kommen durfte deine Stimme zuhören. Geiles Herz übrigens. Sehr cool. Ich erinnere mich immer wieder gerne du hattest bei einer Stream Kollegin 7 Days to Die mit gespielt. Bei der Poker genau. Ich meinte im Chat ich bräuchte mehr von dieser Wahnsinns Stimme. Haskerson she needs more who needs more Gina needs more Gina wow da war es um mich geschehen. ca. 3 Monate später am 13. 3. 2021 war es dann soweit und dein erstes Stream ging live. Ich war sofort Feuer und Flamme. Denn jetzt kam ich nicht nur in den Genuss deiner Stimme. Nein, jetzt konnte ich dich auch sehen. Jeden Stream habe ich mit Begeisterung verfolgt und plötzlich war da so ein hübsches grünes Schwert von meinem Namen. Ich bekam Schweißausbrüche, anwächst mit seinen Herausforderungen. Heute danke ich dir dafür, dass du mir so viel Vertrauen entgegen gebracht hast. Durch dich war es mir möglich, so tolle Menschen kennenlernen zu dürfen, die meine Welt verreicherten. Du versuchst jedem Zuschauer gerecht zu werden, jedem mein offenes Ohr zu schenken. Danke, dass Danke dir Gina. Fantastisch, Dankeschön. Uh, auch geiles Herz. Chewbacca, hey, grüß dich. Grüße an den großen Nüßerjungen. Nüßerjungen, das bin ich, ich bin ein Nüßerjungen. Für mich ist das, was du aufgebaut hast, eine super geile Community und seit ich im September auf dich stieß, war es klar, dass diese Zeit, die man verbringt, eine sehr gute wird. Wir werden weiterhin alles daran setzen, die Community weiter zu vergrößern und zu unterstützen. Alles, alles Gute weiterhin und immer dranbleiben mit Erfolg. Grüße Robin. Dankeschön für da, danke dir Robin. Herzlichen Dank. Einjähriges Jubiläum, lieber Roland Acker Haskerson, alles Gute zum einjährigen Jubiläum. Das Interesse an Phasmophobia hat mich dich auf Twitch finden lassen und konnte einiges von dir lernen. Auch wenn wir noch nicht zusammengespielt haben, finde ich deine Streams sehr unterhaltsam auf viele weitere Jahre als mein favorisierter Streamer. Das höre ich ganz besonders gerne. Viele Grüße Smasher Brüste. Da ich nun deine Aufmerksamkeit habe. Ich habe keine Ahnung wer das geschrieben hat. Aber die Person kennt mich doch ziemlich gut. Holland, gratuliere ich dir und deiner Twitch zu eurem Jahrestag. Mögen noch viele weitere Monster Kills im Namen des Doppelkekses in vielen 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 schönen Stunden die du wie die die du uns schon beschert hast vor uns liegen. Von den luftigen Höhen des österreichischen Berge bis zu den fernen Weiten der norddeutschen Ebenen sammeln sich die Recken um in der Feste zu Willow ihre Turniere auszutragen. In diesem Sinne weitermachen Rekrut Grüße vom Schluchti Ido. Fantastisch einfach nur fantastisch großartig Lieber Roland ich bin so froh durch Zufall auf dich gestoßen zu sein du bereicherst meine Tage mit deinem Stream hab selten so viel gelacht gelernt und auch mal ein Tränchen verdrückt dir und deine Community zufolge war die richtige Entscheidung du bist ein unglaublich sympathischer Streamer mit einer unglaublich geilen Community ich freue mich auf weitere Streams mit dir bleib so wie du bist denn so bist du perfekt ganz die ganz viel liebe Katy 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 Dankeschön die Tanni die Eva oh Gott ich wünsche lieber Asgason ich wünsche dir nur das Beste zu deinen Einjährigen ich freue mich sehr dich gefunden zu haben es ist immer wieder eine wahre Freude mit dir bei dir auf Twitch abzuhängen und deine Weisheiten zu erfahren erklär Bärchen es ist doch wahrlich erst es ist doch wahrlich erst ein Jahr auf Twitch aber du bist dort nicht mehr weg zu denken alles Liebe und bleib genauso wie du bist deine Eva was ist das denn für ein Lauch der Kevin ready x hat was geschrieben nice alles Gute zu deinem Jubiläum schön dass es dich kennenlernen durfte und nun als Freund und Twitch Kollege an meiner Seite habe Kuss Ehre Liebe ready x tv voll süß aber das Bild ist gut ne Bild ist gut Bild ist gut schön schönes Bild freue ich mich sehr drüber mein lieber das ist ein angeknapperter Geist mein lieber ein Jahr schon wovon ich sechs Monate schon dabei bin ich schaue dir schaue dir und schaue dir nur an was du in diesem Jahr alles erreicht hast darauf kannst du stolz sein mehr als stolz du hast es geschafft so viele Menschen mit deiner ehrlichen witzigen charmanten und quirligen Art zu fesseln und für dich zu begeistern du bist wunderbar einfühlsam und man merkt sofort dass du dir unheimlich viel Mühe gibst allem und jedem in deiner Community gerecht zu werden man spürt und sieht dass du es dir wichtig ist dass du dich weiterentwickeln willst dass du Spaß an dem hast was du tust und dass es nicht nur eine Freizeit Beschäftigung ist alles in allem mach weiter so bleib dir treu bleib ehrlich mit dir selbst und freue mich auf jeden stream bei dem ich dabei sein kann weißt du wusel und ich genau und damit alles gute zum einjährigen deinen Nakaomi Dankeschön Nakaomi Was ist das denn ok ist das ein Video ist das ein Video hey liebe Haskerson Düsi hier grüß dich ich habe erfahren dass du morgen beziehungsweise im März dein einjähriges Jubiläum auf Twitch hast ich verhaspel mich hier schon und hab mir gedacht jeder kann dir einen Text schreiben jeder kann dir ein Bild schicken jeder kann ein Video aufnehmen aber keiner zieht sich aus keiner zieht sich aus natürlich auch mal ein bisschen schlau gemacht was ich in diesem Jahr bei dir getan denn ich selber bin ja erst seit Ende letzten Jahres dabei Oktober November bin durch meine Frau zu dir gekommen glänze momentan wie du es so schön schon gesagt mit Abwesenheit verfolge nichtsdestotrotz aber weiter wie es dir geht wie du streamst was du streamst und ja wie es deinem Channel geht und da habe ich jetzt mal eine kleine Statistik mir ganz schnell raus oh ich liebe Statistiken oh bam mit dir geht es unglaublich bergab äh bergauf ja kontrollier nochmal es geht bergauf mein Freund und zwar steht hier insgesamt dass du momentan 2200 Follower hast du hast insgesamt ähm insgesamt wurdest du mit 63.400 Stunden angeschaut was wow das ist viel das Dschungelcamp die Bundestagsrede äh rankommt das Dschungelcamp das Dschungelcamp ähm 54 Zuschauer sind wir mal ehrlich wie viel interessiert der Durchschnitt 54 geile Community die dich gerne schaut und der durchschnittlich da doch glaube ich ein bisschen kann sein overall wahrscheinlich dessen dass wir hier aber uns nur ein Jahr anschauen ähm es ist trotzdem meine unglaubliche Leistung und ich glaube hier zeichnet sich schon ab von Huskerson werden wir noch einiges mehr erfahren so ähm darüber hinaus und das steht hier leider nicht in Statistiken ähm bist du ungefähr zwölfmal in Phasmophobia gestorben hast ungefähr 47.372 Doppelkekse gegessen oh das kann sein ganz nebenbei auf Twitch in deiner Community das Wort Bums etabliert so und zwar nicht von Bums wie Unfall sondern Bums für Dings und als Währung und überhaupt wünschen wir dir und vor allem ich dir noch alles alles Gute ganz viel Spaß ganz viel Erfolg und es ist unglaublich toll wie nah du der Community bist wie toll du geerdet bist und wie transparent und offen du mit allen redest behalt dir das weiter bei lieber Huskerson ich hoffe wir lesen und hören uns bald wieder und ich wünsche dir alles Gute und du weißt wahre Liebe gibt es nur unter Männern Ciao Bello das hat er ganz ganz süß gemacht wirklich ganz ganz süß das war wirklich mega süß liebe Huskerson ein Jahr Twitch ein Jahr voller Aufs Abs Geisterjagden interessanten Gesprächen Entwicklungen Liedern und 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 das Beste daran du du hast uns durch schwere einsame fröhliche müde aufregende und andere emotionale Zeiten begeistert und es geschafft uns deine Community an dich zu binden mach nicht nur weiter so wie jetzt sondern bleib ein genauso geiler und bummsiger Kerl wie jetzt und hab weiterhin Spaß am Stream Küsschen aufs Nüschen und nochmal alles Gute zum Jubiläum dein Düsi oh das ist mega sweet finde ich richtig richtig cool lieber Roland nun bist du schon ein Jahr auf Twitch und versuchst uns seither zu unterhalten man beachte das Wort versuchst ich versuche es bin gerade bei dir im Stream gerne wieder öfter wenn die Zeit es zulässt alles alles Liebe zu deinem einjährigen Twitch Jubiläum und auf eine noch längere Zeit mit dir als unfassbar gut aussehender und charakterlich sehr stark sowie starken sowie sehr unterhaltsamen Streamer danke für alles Luca danke man wenn du da bist vielen lieben Dank merci Jessica hallöchen hey grüß dich und danke schön fürs Jubiläum danke schön eine Mieterkasse Roland are you sexy yes you are lieber Roland herzlichen Glückwunsch zu deinem einjährigen Twitch Jubiläum leider bin ich erst kurz vor erst kurz vor deiner Ausholzeit dazugestoßen trotzdem habe ich dich sofort ins Herd geschlossen deine Streams haben uns allen sehr gefehlt jetzt bist du zurück und geändert hat sich nichts ich habe bisher noch bei keinem so gelacht wie bei dir es macht immer wieder großen Spaß dir zuzusehen bleib so wie du bist and keep on singing Maui beziehungsweise Chrissy danke schön Maui danke schön Chrissy voll süß wie ihr das geschrieben habt ein Jahr zwölf Monate 52 Wochen 365 Tage viele viele Sekunden lieber Roland zu deinem Jubiläum wünsche ich dir alles Gute ich freue mich auf weitere schöne Streams mit dir bleib so wie du bist und mach weiter so Claudi auch dir danke schön ich habe leider vergessen meinen Nicknamen drunter zu schreiben also da wo Claudi steht das bin ich jetzt danke kleckermäulchen danke schön ich war mir nicht ganz sicher weil ich meine Claudi schon gelesen zu haben aber danke schön vielen lieben dank aber ich wusste dass Claudia kleckermäulchen diese Verbindung habe ich schon hingekriegt also du standest bei mir zur Auswahl Liebster Liebster habe ich jetzt auch noch nicht allzu häufig gehört liebster Roland alles alles Liebe zu deinem ersten Twitch Jubiläum auf das noch viele folgen werden du bist inzwischen zu einem festen Bestandteil unseres Tages geworden und wir freuen uns jedes Mal aufs Neue wenn du online kommst das liegt nicht nur daran dass du so mega gut spielst tust du ja sowieso nicht immer danke sondern vor allem weil du einen so mega Charakter und sowieso die allerbeste Community hast ob wir gute Laune haben oder schlechte du zauberst uns immer wieder ein Lächeln ins Gesicht die 5 Wochen ohne dich haben sich schon fast angefühlt wie Folter bleib bitte genauso wie du bist ganz lieben Gruß Lucia und Jojo danke schön man muss Wahrheiten aussprechen dürfen ja ich gebe dem ganzen Raum danke Fili Roland ich wünsche dir alles Gute zum einjährigen Auftritt Lucia danke schön ich bin stolz ein Teil der Community sein zu dürfen deine Teams unterhalten mich sehr und habe sehr viel Freude daran der Hintern der irritiert mich ein wenig während des Vorlesens nur damit ihr es wisst deine Teams unterhalten mich sehr und habe sehr viel Freude daran danke dafür zum Schluss noch zwei Reime gute Wünsche zeigen an dass man dich gut leiden kann die sind herzlich formuliert wirst du mehr als früh aufstehen ist der erste Schritt in die falsche Richtung true max danke schön mein lieber der spielt jetzt keine Rolle ich weiß Alexa aber ich bin halt auch nur ein Mann und die Engelsflügel darüber liebster Roland ich wünsche dir alles Gute zum Einjährigen als ich letztes Jahr angefangen habe Phasmophobia zu spielen und irgendwie auf Twitch gelandet bin hätte ich nie gedacht wo das endet du warst der erste der mir angezeigt wurde und ich bin hier hängen geblieben ich weiß auch wie lange ich gesucht habe wie man das Träumen Mölsche abspielen kann und jetzt jetzt bin ich Mott ich liebe es dir zu schauen mit dir zu lachen und zu weinen du schaffst es immer wieder mich von meinem nicht immer leichten alltag abzulenken und mich zum lachen zu bringen ich danke dir für die schöne zeit und freue mich auf weitere viele jahre mit dir und unserer tollen community bleib so wie du bist denn so lieben wir dich PS ich lass dich dem bumms nicht alleine machen Deine Michelle Michelle auch dir herzlichen Dank danke ihr süßen danke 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 fantastisch wie viel arbeit das gewesen sein muss die leute anzuschreiben und so mega cool wirklich mega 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 cool yo spammt die liebe in den chat leute spammt die liebe das ist Tanni das ist Tanni ich habe auch schon Tanni gerade eben im Stream gesehen ich habe auch Tanni gerade eben im Stream gesehen lieber Roland besser bekannt als Haskerson jetzt bin ich schon seit einem Jahr auf Twitch wow seit Tag 1 unterstütze ich deinen Stream und dich warum weil du ein wunderbarer Mensch und Zeitgenosse bist ich werde immer da sein um dich daran zu erinnern wie stolz du auf dich sein kannst ich möchte gar nicht so viele Worte verschwenden denn alles was ich dir sagen könnte steht sowieso in dir steckt sowieso in dir alles Gute zum Jubiläum und mach einfach weiter so ganz viel Liebe deine Tanni Dankeschön Tanni Tanni mittlerweile auf VIP und immer noch Ersti und es gibt nicht viele Erstis Dankeschön Fantastisch Roland am 13. 3. 2021 äh schöner kann man jetzt nicht sagen er wurde von meiner meinem Mann rübergerufen guck mal da rein und hilf ein bisschen so beginnen doch die besten Geschichten oder keine Stunde später war ich Mod im letzten Jahr haben wir beide viel gelernt über Technik darüber dass fast mir deutlich mehr liegt als Wahlheim über Sound und über Videos über Boards und über Overlays und auch über einander ich danke dir für dein Vertrauen das du ungesehen in mich gesteckt hast ich glaube ich danke dir für all die schönen Stunden die wundervollen Streams und die vielen vielen lustigen Ohrwürmer was soll ich sagen hey voll gerne Ohne dich würde die Arbeit noch weniger Spaß machen Hashtag Arbeitslörk Ohne dich hätte ich die wundervollen Mods nie kennengelernt Ohne dich gäbe es unsere Community nicht Ohne dich wären wir jetzt gerade nicht hier Alles alles Gute zum ersten Twitch Geburtstag mögen noch viele folgen Auch wenn du mich manchmal in den Wahnsinn treibst manchmal Dankeschön Hab dich lieb und fühl dich gedrückt Liebe Grüße Philly PS Hab mein freiwilliges soziales Jahr nochmal verlängert Ich lass dich den Bums nicht allein machen Danke Philly Dankeschön Dankeschön für deine Worte und danke dass du das als freiwilliges soziales Jahr ansiehst Dankeschön Vielen Dank ein Herz aus Doppel Keksen ein Herz aus Doppel Keksen Lieber Roland Aka Haskerson ich wünsche dir zum ersten Jubiläum alles Gute möge deine Community weiter wachsen und wir werden weiter für dich da sein und freuen uns auf deinen Stream Danke dass du mich immer singend begrüßt das zaubert mir immer wieder ein lächeln ins Gesicht bleib gesund und kämpfe für das was du liebst sei dir immer treu in Liebe Purple Cat Purple Cat Monique Hätte ich das gewusst würde ich lieber Monique singen als Purple Cat wie süß das alles geschrieben ist ey Tani das ist alles mega süß geschrieben mega süß Purple Cat bist du hier gib mir ein Zeichen ich glaube aber ehrlich gesagt nicht habe sie noch nicht gesungen Purple Cat Purple Cat Nevermind Hi Roland gerade mein halbes Jahr folge ich dir und als ich dich das erste mal gesehen habe war ich direkt begeistert von deinem sympathischen von diesem sympathischen jungen Mann mit Hummelshirt okay und dabei produzierst du nicht mal Content den ich mies abfeier außer vielleicht Bibi und Tina ich finde es einfach sehr entspannt dir zuzuhören alles gute zu deinem einjährigen jubiläum ich danke dir und deiner super netten community shoutout an der Stelle für die vielen tollen streams hab dich lieb dein pet pedente ente dankeschön dankeschön dafür auch hier wieder die eins auch sehr schön lisa es war ein wunderschöner abend ich wünsche dir jetzt ich werde jetzt schlafen gehen werde am lurk sein alles alles liebe dir gute nacht absolut dankeschön lisa dankeschön lieber alles gute zum einjährigen twitch jubiläum am 13 am 17 dritten das ist am donnerstag verjährt also wird es sich jähren kam ich zu dir in den stream gestolpert und das erste was ich vernahmen war wen wollen wir als nächstes opfern was okay ähm mein gedanke war der gefällt mir hier bleibe ich nun ja was soll ich sagen jetzt bin ich tatsächlich mod beim husker son vielen dank dass du und auch die anderen mich ein ähm dass du und anderen mich ein Teil dieser wundervollen Truppe sein lässt was ich eigentlich sagen will bleib wie du bist denn so wie du bist bist du gut auch noch viele weitere schöne jahre und mobfer runden mit dir deine flunder pierce ich lass dich den bumms nicht alleine machen danke sandy danke schön mein liebe danke schön ernsthaft am 17 dritten am 17 dritten verrückt irre großartig hallo roland als ich vor fast einem jahr so ich bin off wünsche euch einen schönen Abend und alles gut zum jubilium dankeschön herzlichen dank als ich vor fast einem jahr auf empfehlung mal bei dir im stream reingeschaut habe und dachte der sieht so passisch aus sich das dann auch noch bestätigte und du und deine community insbesondere die mods hört hört mich super lieb aufgenommen haben war es um mich geschehen mir war klar hier fühle ich mich wohl und hier bleibe ich auch wenn ich oft abgelenkt bin und nicht die zeit und möglichkeit habe mich viel aktiver zu beteiligen genieße ich jedes mal deines streams und freue mich darüber diese auch als video video on demand nach nachzugucken somit bleibt nur zu sagen herzlichen glückwunsch und danke dass du bist wie du bist ich freue mich jetzt schon darauf viel mehr von dir zu sehen auch auf youtube und dir noch ganz viele arbeitslurk zu schenken liebe grüße badixa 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 hat diese diese puppe gemacht mega geil und mir geschenkt da auch nochmal herzlichen dank von dir danke badixa danke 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 guten tag askerson ich bin kein alien der großen worte ich halte dich für einen Mann ich bin kein Mann der großen worte deswegen will ich dir einfach alles Gute zu deinem einjährigen wünschen und auf noch viele jahre mehr danke für die tolle unterhaltung und die mega community die du aufgebaut hast kurs kurs man danke schön mein lieber für die schönen worte danke badixa schön dass du noch da bist fantastisch 1 lieber Roland wir wünschen dir alles alles Gute und Liebe zum einjährigen Twitch Jubiläum dein unterhaltsamen Streams bringen einem immer gute Laune auch wenn der Tag gerade mal nicht der beste war wir freuen uns auf viele weitere Jahre mit dir bleib so wie du bist dann genauso lieb denn genauso lieben wir dich team speck mc liebe graus specki ich weiß gar nicht ob du jetzt auch jetzt auch schon da bist keine ahnung so oder so danke schön mein lieber danke schön jay lieber Roland ein Jahr beglückst du uns nun schon mit deinen einzigartigen streams ich hoffe auf viele weitere bei dir ist alles möglich bei dir ist alles möglich von lachen übersingen sich aufheulen und einschlafen darüber müssen wir nochmal reden also das ist nicht negativ gemeint sondern es geht darum dass meine stimme die einen sagen mehr die anderen sagen weniger wohl kling ist so und die Mella kommt halt aus unterschiedlichen zeiten nach hause und dann hört sie mich halt zum einschlafen wie andere ein podcast oder ein hörspiel also das ist durchaus positiv gemeint das einschlafen ich bin so froh und stolz ein Teil dieser wunderbaren community geworden zu sein und hoffe für dich dass diese noch stetig weiter wächst und du das erreichst was du dir wünschst ganz viel Liebe und fühl dich gedrückt meli ak melva melanie melva bist du noch da dankeschön meine liebe dankeschön uiuiui ich lese hier immer eine doppelkekse lieber roland auch bekommt als fasmo und dbd welt unter dem namen askerson in diesem jahres an deinem jahrestag bei twitch wünsche ich dir nur das allerbeste ich bin zwar nicht seit anbeginn deiner twitch karriere dabei aber es freut mich umso mehr dass ich dich doch gefunden habe du bist mega sympathisch lieb und sexy und das zeigt sich auch in deiner community du schaffst es dass man gespannt vor dem bildschirm hockt und sogar bei fasmo mitspielt auch wenn es nur ein paar mal war du machst super content egal ob du zusammenspielst liedchen vor dich hin trellerst dauerohrwurmsendung oder wir einfach murmeln wir werden dich weiterhin unterstützen weil wir dich einfach so lieben wie du bist vielen lieben dank für die großartige zeit mit dir und ein prost auf die nächsten jahre ganz liebe grüße anna lorana anna bella anna dank nein ich liebe es zu deiner stimme zu schlafen das ist absolut positiv gemeint danke Melva so sollten wir das eigentlich feiern können wir das mal kurz festhalten also erstens sechs schrecklich kann Champagner und zweitens wenig Männer mit vielen Frauen und nicht nur virtuell okay okay geiles Bild danke schon dafür wer sagt dass wir mods das nicht so gemacht haben wow machen wir doch wow okay hey Rolle man so schnell vergeht die zeit ich kann es kaum glauben es ist nun etwas über ein jahr her wo wir gemeinsam eine runde walheim gezockt haben und die saat des streamings gesät haben das twitch baby hast du schon weit hinter die gelassen und nun erfolgreich ein jahr auf twitch gemeistert mögen die streams lange die viewer zahlreich und die geister gütig sein the one and only longi sebastian bist du hier wenn ja danke wenn wenn nicht auch danke vielleicht an der stelle nochmal die anekdote ja wir haben zusammen Valheim gespielt und ich fragte lurkt ich richte es aus okay perfekt weil ich habe ihn halt gefragt wir haben bei ab gezeigt ja was muss man alles machen um zu streamen ja dann lädst du das und das und das runter dann installierst du das und das und so und so und dann drückst du drauf und bist live ja okay und das war vor einem Jahr und Longi hat mich da halt gesagt was schon ein ganzes Jahr und ich bin zwischendrin eiskalt einfach dazu gestoßen jetzt haben wir den salat hoffe das dressing gefällt dir ein bisschen salz gibt es natürlich von dem von einem guten nacht gespenst immer dazu ich weiß noch als ich damals dann auch noch angefangen habe in Fasmo immer wieder mit zu spielen und ich als VR Fasmo länger spielen konnte auch noch in VR mit zu spielen und dir neue Herausforderungen zu geben das ist sehr nett geschrieben Herausforderungen zu geben ja ich muss gestehen das war aber nicht der Grund warum ich bei dir geblieben bin nein und bis heute gerne in der Community verweile nein der Grund bist ganz einfach du es macht mir einfach Spaß mit dir zu fiebern und ab und an sich gegenseitig ein bisschen zu opfern ein bisschen aber im Großen und Ganzen fühlt es sich an wie Familie mit der man Zeit verbringt und sich gegenseitig unterstützt als ich zum ersten Mal auf den Kanal gekommen bin wusste ich gar nicht was mir blüht vor allem hatte ich damals am Anfang gar nicht gedacht dass ich so lange aktiv bei dir bleibe aber auf einmal hat mich deine tolle Art und Weise einfach gefesselt herzlichen glück zum ersten jahr twitch und auf eine spaßige weite welt herzlichen wutsch zum einem jahr twitch und auf in eine spaßige welt bis demnächst dein vr bad boy kontra dankeschön kontra ich bin mir auch nicht ganz sicher du bist noch da dankeschön mein lieber dankeschön congrats ja so so sollte das hier aussehen schön champagner dusche hey liebste habskasson hey liebste habskasson it's party time ich wünsche dir alles liebe zu deinem einjährigen jubiläum du ich weiter so auf viele weitere jahre auf viele weitere tolle streams auf viele weitere horror games danke für alles liebe grüße jossi jossi dankeschön danke euch beiden dankeschön sind raus für heute morgen früh raus wünscht ihr euch einen schönen stream immer wieder schön hier zu zuschauen gute nacht und bis dann stressi alles klar dankeschön mein liebe dankeschön schlaf gut so so knack knack arsch okay hallo haskasson als ich am 15 7 2021 das erste mal in deinem stream hereingeschaut habe musste ich nicht was noch alles kommen würde ich dachte nur die wird mir ja richtig gut begrüßt ich komme hier oft rein öfter rein und spiele mit regelmäßig habe ich mich in deinen streams verirrt weil man als fast neuling richtig gut mitgenommen wird sogar dann irgendwann als Herr und Mr Knack Arsch diese Namen bestehen ja bis heute aus gutem Grund ab am 14 10 als ich im Urlaub war habe ich eine Nachricht über DC bekommen die mich hat grübeln lassen hallo meine liebe wenn du mal einen Moment Zeit hast würde ich gerne mal was mit dir besprechen keine Angst ist nichts schlimmes habe gegrübelt warum es denn gehen könne was habe ich angestellt habe ich mich schlecht im stream verhalten zwei tage später nach langen grübeln konnte ich mich dann bei gina zurückmelden eine verrückte situation bahnte sich an ich ging in die plauderecke und philly und gina konnten mich nicht hören aber ich konnte schreiben und die beiden sprachen mit mir welch eine einseitige unterhaltung für die zwei der witz ist ich konnte gina die philly alles vorgelesen hatte was der witz ist ich konnte gina die philly alles vorgelesen hatte auch hören auf jeden Fall war ich sehr mittlerweile bin ich acht monate bei dir und kann sagen mod bei dir zu sein ist super wir haben immer schöne lustige abende in der plauderecke und traurige aber auch überwiegend lustige situationen in die wir spielen oder einfach nur gemeinsam sind dafür danke ich noch viele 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 twitch parties also birthdays herr knackarsch ich lass dich den bumms nicht alleine machen danke schön äh rede nicht von was 404 reden nicht mehr vorhanden was muss mich auch leider verabschieden claudi alles gut danke schön ich mag son lost jaja weil ich dumm bin ok alles klar thank you so much haska sonja kann sie tragen ne wie viel kommt ah ok hallöchen popöchen roland schon ein ein ja alles gute auf dass du noch viele weitere mit deiner community zocken lachen zusammen doppelkekse mampfen oder auch mal singen kannst bin zwar erst seit sechs monaten mit am start dennoch bist du zu meinem absoluten lieblings streamer geworden ich wusste mit twitch nie wirklich was anzufangen als ich dich abends um circa zehn vor zwölf entdeckte du hast mich mit deiner liebevollen art direkt gefangen spüre ich auch wenn ich oft nur im lurk bin und nebenbei zuhöre während ich sport mache finde ich auch gut lerne oder aufräume bin ich immer mit vielen mit voller freude dabei im chat aktiv mit emotes als mit worten aber immerhin wer weiß vielleicht traue ich mich doch nochmal demnächst mal bei dir fasmo mitzuspielen auf viele weitere jahre mit deiner community und dass wir alle zusammen ins unendliche wachsen danke für alles deine prallinchen PS es gibt kein PS aber viele haben ein PS deshalb will ich auch ein PS spüre ich by the way sind noch nicht ganz sechs monate ist mir im nachhinein aufgefallen das mindert deine worte nicht dank dir dank dir meine liebe dankeschön ach das war gut das war sehr gut das war sehr sehr gut ich habe jetzt sehr viel geredet ähm ich finde das du hast es geschafft jetzt darfst du fasmo spielen fantastisch ähm mhm ich finde das großartig ich bedanke mich bei jedem einzelnen hierfür für die wand vor allem jetzt auch unsere den Mods die das wer auch immer alles organisiert hat die und die lau an ich